Hallo miteinander, ich bin Nadine und heute möchte ich gerne mit euch die Aufbewahrungsbecher von Avent mit den Aufbewahrungsbechern von Mam vergleichen. Ich konnte die Aufbewahrungsbecher von Avent sehr gut brauchen. Ich habe in diesen Becher meinen selber gemachten Brei eingefahren. Es gibt zwei verschiedene Grössen, die einen sind noch etwas kleiner. Dort habe ich einmal den Zierbrei eingefroren und in denen den Mittagsbrei. Das habe ich super praktisch gefunden. Eben, man kann es stapeln, man kann es sehr organisiert in den Gefrierer einräumen. Sie haben einen Drehverschluss, es ist eigentlich tiptop. Das einzige Problem, das ich hatte, ist eben, wenn mir so ein Becher runtergefallen ist, der gefroren war, ist es vorgekommen, dass es beziehungsweise es ist nicht vorgekommen, es ist eigentlich immer so gewesen, dass der Becher verbrochen ist. Aber ich habe dann gedacht, ja, eben gefrorene Sachen, die gehen schnell kaputt, wenn sie auf den Boden fallen, das ist klar. Ich habe es dann aber ausprobiert mit einem Becher, der nicht gefroren ist. Ich habe ein bisschen Wasser rein getan und habe es von Brusthöhe runterfliegen lassen. Die ersten 2 Mal ist nichts passiert und beim 4., 5. Mal ist es dann so gewesen, dass der Becher wirklich gerissen ist, wie ihr hier seht. Genau, ich habe es dann auch mit dem Mam-Becher probiert, logischerweise. Also habe den auch ein paar Mal auf den Boden tätschen lassen. Es ist auch nach dem 20. Mal noch nichts passiert und ich habe es dann auch mit voller Wucht an die Wand geworfen und der ist wirklich einfach nicht kaputt gegangen. Ja. Um das jetzt mit euch zu vergleichen, habe ich gedacht, können wir hier einen Test machen. Und zwar machen wir es so. Ich spüre es schon, wenn ich es anlange, dass der Mam-Becher einfach einen stabileren Plastik hat. Und beim Avent-Becher ist er einfach dünner. Ich tue jetzt die 2 Becher mal zusammendrücken und dann sehen ihr ja, wie sich die Becher verhalten. Genau. Beim Avent-Becher ist es so, er wird jetzt ganz dünn. Und der Mam-Becher, man sieht schon ein bisschen einen Eindruck, aber nicht so, dass er jetzt extrem wird sich zusammendrücken. Ja, ihr denkt jetzt vielleicht, ja, die Hand ist sicher auch die stärker. Also machen wir jetzt einmal einen Wechsel. Und drücken nochmal eine Runde. Es ist eigentlich noch ziemlich gleich. Es ist schon ein bisschen mehr Eindruck, aber auch nicht wahnsinnig hier beim Mam-Becher. Und beim Avent-Becher ist es wirklich zusammengedrückt. Genau. Ein grosser Vorteil, den ich noch beim Mam-Becher sehe, ist, dass man die Becher direkt an das Abpumpgerät vom Mam anschliessen kann und direkt im Becher abpumpen kann. Beim Avent-Becher gibt es das auch, geht auch, aber man braucht einen Adapter, also ein Zwischenstück, das mit dem Abpumpgerät verbinden kannst. Ja. Es gibt auch noch einen Nachteil beim Mam, finde ich, und zwar sind die Mam-Becher fast 3-mal so teuer wie die Avent-Becher. Vom System her sind sie eigentlich gleich, eben, man kann beide stapeln, man kann beide füllen mit Muttermilch oder mit Brei, man kann beide mit einem Drehverschluss schliessen und öffnen. Ja. Eben, die sind ein bisschen weniger stabil, die sind ein bisschen stabiler. Die gehen direkt auf die Milchpumpe, bei denen brauchst du noch ein Zwischenstück. Und die sind aber einiges teurer. Also, ich wünsche euch viel Spaß beim Posten, für was auch immer ihr euch entscheidet. Und dann viel Spaß beim Benutzen. Also, machen's gut. Tschüss miteinander.